Und willkommen zurück hier bei Hyrule Warriors. Und zwar im Kampf gegen eine falsche Zelda, keine Ahnung. Ich bin etwas müde, den Rest überlasse ich dir. Was? Hat die einfach ab, die Dame? Na egal. Magic Mode! Wir sollen nur noch auf Impa achten und natürlich auf Darunia. Du, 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 da, la, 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 la. Sag mal, ist irgendwie die Lehrerin von Lana oder was? Keine Ahnung. Den gleichen Magic drauf. Und da ist die falsche Zelda. Toll. Gut, das Kultur ist weg, wa? Sonst noch irgendwas übersehen, was man irgendwie sammeln könnte? Impa ist hier, da geht's einigermaßen, naja, mehr oder weniger gut. Darunia, dem geht's ja auch nicht ganz so supi, wa? Sollen wir da mal ganz kurz helfen? Ich komme schon, Darunia, la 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 la. Die sind alle down. Nein, noch nicht, die Nerven, la la la. Und wegfliegen sie. Mann, da ist ausgewichen. Einer mehr down, der andere fehlt noch. Nö, meine down. Cool, Leute, haben wir hier soweit geschafft. Darunia kommt mit uns und ja. Impa ist sowieso hier unten, nutze noch ein bisschen aus, hoffe ich mal. Ne, die stürmt weiter. Ist die wahnsinnig oder was? Besiege Zelda, Fragezeichen, ja. Ein großes Fragezeichen sogar. Impa, was machst du? Die ist gleich weg. Wow, Alter. Was macht die denn hier? Ja, kein Problem. Das nächste Mal rufst du bitte ein bisschen früher, ja? Denn hier war fast down. Level up kann ich an, vor allem im Endkampf, der uns gleich voll erwarten wird. Mann, du haust auch ab, so. Okay, Magic Mode kann ein bisschen höher sein, aber egal. Zelda, ich komme. Die Prinzessin von Hyrule, Zelda, nur ein bisschen bleich. Du hast meine Magie gebannt. Wer bist du? Ach, ist nicht so wichtig. Wow, Alter! Komm, mein treuer Diener, König Dodongo. Wollen wir verarschen? Wo ist der plötzlich her? Hä? Wo? Und da unten zur Unterstützung. Ja gut, macht ihr mal da oben Dodongo platt, wa? Hält ja echt noch viel aus. Hä? Wollen wir verarschen? Den starken Schild, muss man zugeben. Okay, der Hofer schafft's allein gegen Dodongo. Und die hat Dodongo herbei, ich glaub's auch. So, sieht gar nicht mal so übel aus. Du, brauchen ein bisschen mehr Hilfe. Yo, jetzt haben wir's! Jetzt kriegt sie Dauerschaden. Oh, ja, Dauerschaden. Wow, war aber gar nicht mal so dauerhaft. Wow, Hilfe. Nein, ja! Also das Wissen. Woher soll das Wissen? So. Bringt jetzt sehr viel. Aua! So. Du brichst die Abwehr! Yo! Ein Schild einsetzen, könnte ich auch mal. Lange nicht mehr gemacht. Wo geht die gerade hin? Oh oh, Alter! Was ist das gerade für eine Attacke gewesen? Voll Triforce-Attacke ist klar. Was beherrschst du nicht? So, komm schon, Schild ist aktiv. Mach die Triforce-Attacke, mach sie! Was, er flieht? Wow. Wie hat man ihn nur durchschaut? Du kannst unmöglich Zelda sein. Denn das war ja klar. Ich bin Zelda. Prinzessin, ihr lebt! Impa, bitte vergib mir, dass ich dich nicht eingeweiht habe. Haut auch ab, toll. Lassen Sie das Portal gemeinsam versiegeln. Jo. Du, du, lalala. So viel zum Hylia-See-Tempel, also Wassertempel auch immer. Also die Mission ging relativ schnell, weil ich meine, Vergleich natürlich zur Twilight Princess Linie und vor allem jetzt Skyward Sword. Sogar sehr schnell. Über der Göttin, okay. Ist eigentlich nur so traurige Musik, jetzt ist halt wieder cool. Zelda ist wieder da, du, Sishi irgendwie. Naja. Also ich finde es seltsam, dass irgendwie Impa gar nicht so von wusste. Manche muss das gewusst haben oder irgendwie Zelda das beigebracht haben, das mit Sheik und so. Ab sofort kannst du auch als Zelda zocken. Der Platin-Rapier. Ein Schwert des magischen Licht, leicht wie eine Feder. Mit dem starken Angriff kannst du Licht sammeln und deinen Kombo-Angriff noch stärker werden lassen. Schön. Einfach nur schön. Tempel des Heiligen Schwerts. Ja, lecco mio, ey. Epilog. Was bereits? Das war's bereits schon? Wäre ein bisschen schnell, wa? Aha. Ja, ist klar. Ein Prolog war auch hier 4 Kapitel. Twilight Princess 2, Ocarina of Time 2, Skyward Sword 2. Ob hier echt noch mehr Spiele kommen? Also sprich, irgendwie sogar noch mit Majora's Mask noch 2. 2 Kapitel oder so etwas in der Art. Hier sogar noch irgendwie 3 Kapitel dann irgendwie, also noch zusätzlich einfach. Kann natürlich auch sein. Okay, Tempel des Heiligen Schwerts, empfohlenen Blitz, begrenzt auf Link. Nur er kann teilnehmen, die anderen sind irgendwie wieder seltsam, oder? Ich meine, da oben seht ihr Herzcontainer für Zelda, ein Herzteil für Lana, aber teilnehmen kann ich nur als Link. Crazy, aber egal. Bereits 8 Charaktere. Wo ist ein Kruto? Die fehlt ja auch noch. Na, Knete, gut, vielleicht kommen die ja später. Alter, bereits Level 19 ist klar. Die alte ist doch einfach überpowered. Okay, sehr schön. Kommt natürlich das auch noch. Das Feuerinferno von Dean. So, hier hätten wir natürlich noch die Flasche noch. Dann hier noch. Wenn du das schnell erobert. Auch das kann nie mal schaden. Du. Okay, kopiere ich Nummer 3. Nochmal Angriff mit Hammer. Lalalala. So, machen wir ein bisschen schneller hier. Sonst auch nichts mehr, außer natürlich die gesicherte Gottheit. Ja, auch nicht schlecht. Oh, Link ein paar neue Dinge. Vergeht's der nicht mehr? Gleitstiefel. Das ist doof, Mann. Ja, so doof, doof, doof. La, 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 la. Ja, sind bereits. Lana, fällt bei dir noch was? Nö. Zelda auch nicht, Darunia sowieso nicht, Midna auch nicht. Fei, nö, ist auch zufrieden. Link sowieso. Impa, oh, bei der fehlen noch ein paar Dinge. So, da juckt es mich gerade noch. Zora-Rüstung. Die eine Zora. Alter, Nachtschirmketten. Natürlich ein bisschen seltener. Geht auch nicht mehr. Doof, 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 aber egal. Was wollte jetzt Kämpfer auswählen? Nee, natürlich Schlacht wählen. Tempel des Heiligen Schwertes. Tja, wenn wir sagen, los geht's hier mit Link. Kostüm wählen? Ja, ich ändere es jetzt. Und zwar, ich weiß, Heldengewand ist toll, aber ich will gerne mal das Skyward Sword Kostüm testen. Das stimmt, noch einmal ganz kurz. Impa, was sag ich schon, Impa? Zelda hat ja auch noch eins. Wollen wir uns ganz kurz hier beginnen. Galerie. Was ist denn eigentlich noch Link hier? Moment mal, achso, stimmt ja. Ich kann noch gar nirgends in die Zelda auswählen. Nee, hier geht's auch nicht. Schade, irgendwie die Hoffnung könnte jetzt hier irgendwie noch Zeldas Kostüm noch zeigen. Na egal, muss ja mit Link gehen. Nein! Ah! Mensch! Kostüm, so. Skyward Sword Kostüm. La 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 la. So, du nimmst einen Einhänder und zwar, ja, würde schon sagen, das Edelschwert, ja. Vergebt mir, dass ich euch nichts gesagt hatte. Ich musste mich vor meinen Feinden verstecken. Link, dein Mut ist wahrlich außergewöhnlich. Schon bei unserer ersten Begegnung konnte ich spüren, dass du jemand Besonderes bist. Ja, wie immer. Kein Problem. Oh, verdammt, ich mag ihn doch auch. Wir haben das Seelenportal versiegelt und zu Raum und Zeit ins Gleichgewicht gebracht. Ja, abgesehen davon, dass es alle hier sind. Toll. Als Nächstes. Ne, Moment mal. Schon sind sich die erstmal eine Erklärung? Ja, stimmt. Hat auch ja gesagt, dass Sia und ich vom selben Clan stammen, aber Sia und ich, wir sind an dieselbe Person. Wie geht denn das? Etwas von Sias Geist Besitz ergriffen und das Licht aus ihr vertrieben. Dieses Licht bin ich. Ich bin jener Teil Sias, der aus ihrem Geist vertrieben wurde. Und dafür verantwortlich ist natürlich nur einer. Wie immer. Nutzlose Kreatur. Wer? Besitzt jetzt drei Fragmente meiner Seele. Meine Kraft mag nicht wiederhergestellt sein, aber mein Körper ist es. Du! Sia, du warst mir meine bisher liebste Marionette. Was? Ich bin kein Werkzeug, das du nach Belieben benutzen kannst. Jetzt hat sie auch blaue Haare. Das ist alles nicht mehr von Belang. Die letzte Barriere kann ich auch allein brechen. Andererseits, dieser Körper seine volle Stärke noch nicht erreicht. Uff. Doch die Allmacht. Ihre Macht wird reichen, um mir zu alter Stärke zu verhelfen, dieses Land unter meine Herrschaft zu bringen. Oh, verdammt. Das Triforce gehört mir! Na, scheinbar doch nicht. Was? Törichtes Kind. Mut und Weisheit werden dir niemals gehören. Das Triforce wird meins sein, es gehört mir ganz allein. Genau wie der Held. Was ist denn hier los? Gandalf gegen Sia und Sia gewinnt irgendwie doch noch oder dann versiegelt oder keine Ahnung. Link and his allies were reunited. Sheik was at last revealed as Zelda, relieving much worry about her fate. Meanwhile, Ganondorf had recovered 3 of his 4 spirit fragments. He chose to leave Sia's body, her usefulness at an end. Free of Ganondorf's control, but tragically corrupted, Sia resolved to make Link and the Triforce hers and hers alone. Using powerful rituals to strengthen her forces, she redoubled her attacks on Hyrule. But all was not lost. Zelda directed her forces to the Temple of the Sacred Sword in search of the one thing that could save them all. Ja, aber wenn ich mich richtig erinnere, war doch gerade das Maserschwert die Waffe, die das letzte Seelenfragment von Gandalf noch versiegelt hatte. Hm, na lustig. Übrigens, habt ihr gesehen, Gandalf hat eine neue Frisur, ganz lange Haare. Super Saiyan 3 Ganondorf. Mhm, schon etwa so. Aber egal, wir sind sowieso viel stärker. Das Masterschwert wird sowieso unbesiegbar sein. Finde das Masterschwert. Zelda im Patagonia oder Midna flieht. Alter, sind alle dabei. Ja, okay, Ruto fehlt noch und so. Ich weiß aus früheren Dynasty Warriors Spielen oder ähnlichen Spielen, wie zum Beispiel die One Piece Pirate Warriors Saga, sind niemals alle Charaktere mit dabei. Ich glaube, 4 waren sogar in der Regel die maximale Anzahl. Na egal. Okay, Leute, los geht die Schlacht hier. Du hast ein Triforce wieder? Ja, und Link auch. Ich weiß nicht, was geschehen ist, aber Sia sollte jetzt erheblich geschwächt sein. Jo. Wenn wir einen Gegnerangriff starten wollen, dann wäre jetzt der richtige Zeitpunkt. Link mit seinem Skyward Sword Kostüm. Sie besitzt noch immer das Triforce der Kraft. Es wird nicht einfach sein. Nein, wir können siegen, solange wir das Master-Schwert haben. Ich glaube, dass Link den nötigen Charakter besitzt, um es führen zu können. Hm? Ja, wäre nichts Neues, wa? Aber Prinzessin, das Master-Schwert ist nicht nur eine Waffe, es ist eine Barriere. Es hält ein Fragment des Bösen gefangen. Wenn es aus seinem Sockel gezogen wird, das Böse befreit. Die Barrieren um den Tempel des Heiligen Schwertes sind eine besondere Art der Magie. Wenn wir das Master-Schwert entfernen, wird diese Barriere davon nicht aufgehoben. Zumindest nicht ganz. Wie können wir sicher sein, dass Link dieser Aufgabe gewachsen ist? Alter Impa, immer noch Zweifel an mir, oder was? Ich glaube an ihn. Ich auch. Fi, jetzt müsst du kommen und sagen, ich vertraue auch meinem Gebieter. Nun, Link, nach einer Gelegenheit gesucht, das dir zu beweisen, hier ist sie. Begeben wir uns zum Tempel des Heiligen Schwertes. Okidoki. Look out! Nichts als Ruinen. Hier soll das Master-Schwert sein. Jo. Krass aus, wa? Das Master-Schwert ist hier. Machen wir uns auf die Suche. Hm. Kann das Symbol noch aus Skyward Sword sein, wa? Zu finden. 3 Siegelsteine müssen erweckt werden, okay. Alles noch neutrale Gebiete. Wo können sie noch sein? Hm? So, gute Frage. Dann so die Siegelstatuen, okay. Müssen wir ein bisschen. So, warten wir, Schönes. Ist nicht zugänglich, was du nicht sagst, wenn wir gar nicht drauf kommen. Wir kommen eigentlich so nicht rein, das ist total kacke, Mann. Jo, hat was. Was? Geisttruppen? Wow! Weg hier, tschüss! Wenn er zu, dass ein Tempel entweiht wird. Was Neues. Ah, hier sind die Statuen. Haben wir draufhauen? Schon fertig oder was? Legen neue Techniken drauf. Was am Feuer, okay. Mir scheint, wir haben sie gefunden. Jo, scheint mir auch so. Wir werden die Fertigkeiten noch benötigen. Unsere Fertigkeiten? Jo. Was? Ah, stimmt, ja, Imp hat ja Wasser. Jetzt kommen wir wieder. Sie dürfen nicht fliehen. Na, tun sie schon nicht, keine Sorge. Ah, da kommen ständig neue. Dein Feuer soll's erwecken. Okay, nee, das bringt nichts, Leute. Hm, ich versuch's mal. Ich muss ja weg. Tschüss. Beschworen, toll. Ja, was bringt denn das, wenn da alles verschlossen ist? Ich muss auch den Umweg hier nehmen. Jetzt wird alles offen, ist klar. Mann, hier mit dem Edelschwert. Leider das Teil nur einen kurzen Auftritt, wenn nachher das Master-Schwert kommt. Ach du Scheiße. Über neue Typen an schlecht. Und sind auch da, okay. Könnt ihr da drüben nachsehen. Ja, mach das mal. Impa sucht die Siegelsteine. Okay, mach mal die stärkeren platt. An der Stadt im Norden, Süden und Osten. Ey, Westen. Entschuldigung. Der Vorposten muss uns gehören. Lalala, wenn ich schon irgendwie die Gebiete nicht irgendwie erobern kann. Hm, ist hier vielleicht noch etwas? Jo, auch einer? Schmetterling und Midna ist klar. Meine Kräfte sollen sie erwecken können. So, der Rune ist bei mir, okay. Ich verstehe, bin schon auf dem Weg. So, also er hat es auch entdeckt. Sehr gut. Und dann eine ziemlich einfache Mission. Mann, nicht angreifen, das ist fies! Wir brauchen das Master-Schwert. Bitte wecken Sie. Welche denn? Wo ist die Treue? Und somit aktiviert. Cool. Nebenbei müssen wir, die Statue vollständig erwacht ist. Hey, wieso? Ah, wir sind alle drei gleichzeitig, wa? Man kann nur angeschränkt kämpfen. Jo, ist mir klar. Da unten, geh schon vor. Impa darf nicht fliehen. Wo ist... Ist er hinten? Und Impa schien. Oh oh. Das schafft er schon. Hey, welcher? Ja, Mensch, ist bereits weg. Ah, da kommt man am Feld noch. Aha, kannst du auch erobern. Hab gar nicht richtig geguckt. So, zentral gehört bereits an mir. Da ist schon sehr gut. Ist bloß noch den Bereich hier irgendwie. Du, erobern. Kann mir jemand mal helfen, Alter? Ja, kann man schon. Da unten geht's mal mit mal rein. Beschütze Midna. Ja. Da vorne ist er schon. Ach nee, das ist falsch. Da ist ja. Da ist Midna. Hä? Grace. Wow! Neue Typen. Beschütze Gefährten. Jo, aber Leute, wisst ihr was? Ich glaube, wie wir hier alle platt machen, die Silberschatten aktivieren und vor allem, wie wir das Masterschwert befreien werden, damit vermutlich auch Ganondorf oder was auch immer das passieren wird. Ja, und somit aktiviert. Das will es mehr erfahren wir erst das nächste Mal wieder hier bei Hyrule Warriors. Bleib mal hier, ja. Ja, ist cool. Im Hintergrund sowieso gleich hoch. Machen bereits den Weg frei. Wir machen den Weg frei. Er darf nicht fliehen. Tut er schon nicht, keine Sorge. Schützt unsere Gefährten. Ja, tun wir ja auch. Hä, aber das will es mehr, wie gesagt, erst zum nächsten Mal wieder hier bei Hyrule Warriors. Bis dahin, tschüss.